Ach Matthias, du bist so ein Idiot. Das ist wohl wahr. Nein, ganz und gar nicht. Oh, mein Gehirn. Oh. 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 Oh, Kacke. Und tschüss. Läuft mal wieder. Da wir davon gesprochen haben, dass ich oft sterben werde. Ach, auf einmal geht's. Oh, eine blöde Kuh. Menschenskinder. Oh, eine Dreckskacke. Wie will Matthias hier durchgekommen sein? Mit Fan vor allem. Schleppt auf. Ja, ja, ich weiß. Nein. Oder? Doch. Warte, aber von da. Da. Ich soll nie da dran heften, oder? Muss ich aber. Wo muss ich jetzt hin? Wir probieren mal da. Anscheinend ist es nicht richtig. Nein! Es müsst ihr aber wohl... Wir müssen erstmal es hier hochschaffen. Wo soll ich jetzt hin? Oh, kacke. Ich hätte... Hoppla. Das habe ich nicht gesehen. Ich habe nicht gesehen. Okay, okay, okay. Falls ich bin ein, äh... Ah, das wirklich benutzen müssen, weiß ich. Aber woran da? Oh, scheiße. Ich wollte nicht loslassen. Wer sagte, ich sollte mich loslassen? Arschgewicht. Einfach falsche Infos geben. Ich bin ein, äh, ja. Darf ich jetzt auf dem Schoß der Sonnenkönigin landen? Anscheinend nicht. Entschuldigung. So. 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 Ich lasse mich auf den Schoß. Ich muss hier hin. Boah, ich mach so drei Kreuze, wenn ich hier nicht fettig bin. Dieser verdammten... Ach, es gibt doch noch mal einen Speicher. Happy Birthday! Boah, ich mach so drei Kreuze, wenn ich hier nicht fettig bin. Mal durchzählen. Ach, ich hab nicht mehr viel. Ja, und tschüss. Ach, ich mach so drei Kreuze. Kate Wright, kines시mer reven Abraham. down bräuch bläuch fröh ber valve Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielleicht helfen ja nackelnde Pfeile. Vielen Dank. Vielen Dank. Chaser. Lass mich in Ruhe. Oh, danke. Nur das Schaffen. Ja, genau. Ich verbrenne euch alle. Ach, scheiße. Ich bin fertig. Habe ich dein Knie angefackelt? Das nützt, aber... Nein! Nein! Mal gucken, wo es gespeichert hat. Ja, fuck. Dann nützt das ja überhaupt nichts toll. Ja, okay. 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 Jetzt stirb endlich! Oh! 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 Scheiße! Oh! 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 Ich habe keinen Schimmer, wo ich hinmaß. Das ist doch hervorragend, so soll es doch sein. Ihr habt es wohl nicht geschafft. Ich hoffe, es hat gespeichert. Anscheinend hat er schon gespeichert. Wenn du das jetzt noch öfters sagst, wird sie sich denken, fick dich. Bis zum nächsten Mal. Ich habe keinen Schmerz.